Gibt es Statistiken, welche Erfolge die Protrusionsschiene bei Schlafapnoe haben? Ja, es gibt Statistiken. Diese Statistiken besagen, dass bei leichtgradigen Apnoefällen 80% Erfolg erzielt werden können und bei mittelgradigen Fällen 60% und bei schwergradigen Fällen nur noch 40% Erfolge erzielt werden können. Bei welchen Schlafapnoekern kann Ihre Protrusionsschiene Linderungen schaffen, auch bei Übergewichtigen und Patienten, die zum Beispiel einen Druck von 10 MB oder mehr haben? Bei übergewichtigen Patienten kann die Protrusionsschiene auch helfen, ja richtig. Und wie gesagt, bei mittelgradigen Fällen und bei schwergradigen Fällen und bei leichteren Fällen, besonders bei primärem Schnarchen, hat die intraoralen Protrusionsschienen sehr große Erfolge. Jetzt hätte ich noch die Zusatzfrage, über was hatten Sie denn eben gesprochen in Ihrem Vortrag genau? In meinem Vortrag habe ich über die Vermeidung einer Operation und über die Vermeidung der Möglichkeit der CPAP-Geräte gesprochen.